Hallo liebe Freunde unserer wunderschönen Muttersprache Ostblatt. So im März eines jeden Jahres, wenn die ersten warmen Sonnenstrahlen die Temperaturen nach oben schnell lassen, spielen die Gefühle der Menschen verrückt. Gerade bei jungen Verliebten, aber auch bei allen gibt es kein Halten mehr. In den 60er, 70er Jahren des letzten Jahrhunderts, als man noch in der Vlerielsjahre war, wussten wir nicht, wo wir mit unseren Liebsten knutschen konnten. Zuhause ging das nicht, man wurde von den Eltern kontrolliert, ja, und wer schon ein Auto hatte, suchte sich deshalb einen einsamen Feldweg aus, um dort in der Dunkelheit mit seinem Mädel in der Knutschkugel, wenn es ein Käfer war, zu schmusen. Jeder hatte da seine bestimmten Parkmöglichkeiten, abseits der Zivilisation. Die Rater Jungs, so hat man mir berichtet, fuhren zum Beispiel mit ihren Mädels nahe einer Sandgrube an den Kull neben dem Beton- und Teerwerk Haier, um sich dort zu vergnügen. An der Kull, da bin ich hier, im Käfer, um Feldwärts, Autoradio, je leier, beschlage der Schiefe an der Kull, da bin ich hier. Der Kull, da bin ich hier, in der Kull, da bin ich hier, in der Kull, da bin ich hier. Der Kull, da bin ich hier, im Käfer, um Feldwärts, Autoradio, je leier, beschlage der Schiefe an der Kull, da bin ich hier. Der Kull, da bin ich hier, in der Kull, da bin ich hier, in der Kull, da bin ich hier. Der Kull, da bin ich hier, in der Kull, da bin ich hier, im Käfer, um Feldwärts, Autoradio, je leier, beschlage der Schiefe an der Kull, da bin ich hier. Der Kull, da bin ich hier, im Käfer, um Feldwärts, Autoradio, je leier, beschlage der Schiefe an der Kull, da bin ich hier. Der Kull, da bin ich hier, im Käfer, um Feldwärts, Autoradio, je leier, beschlage der Schiefe an der Kull, da bin ich hier. Der Kull, da bin ich hier, im Käfer, um Feldwärts, Autoradio, je leier, beschlage der Schiefe an der Kull, da bin ich hier. Der Kull, da bin ich hier, im Käfer, um Feldwärts, Autoradio, je leier, beschlage der Schiefe an der Kull, da bin ich hier. Ach, das war schön, auch eine Kull, da bin ich hier. Ja, das war schön. Ja, das war schön. Ja, das war schön, auch ein Feldwärts. Untertitelung des ZDF, 2020